Okay, Freunde, bevor dieses Video losgeht, eventuelle Triggerwarnung. Ihr mögt vielleicht diese 5 Songs oder ein oder andere dieser 5 Songs extrem, extrem, extrem hart. Ich persönlich kann die einfach gar nicht leiden. Wenn ihr die mögt und ich nicht, dann ist das völlig okay natürlich. Jeder hat seinen eigenen Geschmack. Das ist auch gut so und das ist auch wichtig so. Genau aus diesem Grund haben wir so dermaßen viele verschiedene Musikrichtungen. Dennoch, Triggerwarnung. Willkommen zu Brain Damage, mein Name ist Chris und das Wort Hass ist ein sehr intensives und starkes Wort. Die Begriffserklärung des Wortes Hass ist eine feindselige Abneigung bzw. ein starkes Gefühl der Abneigung und Feindschaft. Kann man so etwas gegen Menschen entwickeln? Natürlich, viele Menschen entwickeln Hass gegen andere Menschen. Ich persönlich würde wirklich so weit gehen, dass ich keinen Menschen, den ich persönlich kenne, hasse. Denn wenn ich so eine feindselige Abneigung gegen einen Menschen entwickle, dass man von Hass reden könnte, finde ich es einfacher und auch gesünder, diesen Menschen einfach zu ignorieren, anstatt mich mit Hass mit ihm zu beschäftigen. Allerdings muss man natürlich auch ganz klar dazu sagen, dass das Wort Hass sehr gut zum Provozieren benutzt werden kann. Wenn ich jetzt von Musik rede, beziehungsweise von einzelnen Liedern, dann finde ich, ist es ein bisschen, jedenfalls teilweise, ein bisschen schwerer, Musik, zu dem man eine Abneigung hat, zu entkommen. Jedenfalls in den Situationen, die ich jetzt bei meinen Top 5 erkläre, weil es einfach Musik ist, die viel im Radio läuft, vielleicht von Bands, die man selber sehr gerne hört. Und ja, ich könnte es mir hier sehr einfach machen und einfach sagen, ich hau hier Songs von Onkelz, Freiwild, Störkraft und Lanze und weiß Gott, wie sie nicht alle heißen, rein. Aber das ist nicht der Sinn und Zweck dieser Liste, weil A, wäre mir das viel zu einfach gemacht und B, ignoriere ich diese Lieder einfach. Ich ignoriere sie, weil sie mich nicht interessieren und ich kann den Liedern ganz gut aus dem Weg gehen, weil die laufen nicht im Radio, für die Male, wenn ich mal Radio höre. Ich habe nichts davon auf meinem PC. Die wenigsten meiner Freunde hören diese Musik, also Lanze, Störkraft, Freiwild sowieso nicht. Ab und an hören mal manche Leute die Onkelz und das ist auch völlig okay. Eigene Meinung, ist voll cool. Aber heute erzähle ich euch mal ein bisschen über 5 Songs, die ich persönlich hasse. Für diese Songs empfinde ich eine feindselige Abneigung. Und natürlich könnt ihr auch sehr gerne mal eure Top 5 Songs gegenüber feindliche Abneigung bzw. starkes Gefühl der Ablehnung und Feindschaft empfindet reinschreiben. Oder so. Und mit Platz 5 will ich direkt mal eine Lanze brechen. Denn es muss nicht unbedingt sein, dass man Band oder Artist XY nicht leiden kann und deswegen ein spezielles Lied hasst. Es kann auch sein, dass es vielleicht deine absolute Lieblingsband ist, aber die eben einen Song haben, der für dich so grauenhaft schlecht ist, dass du eine Abneigung dagegen empfindest oder man eventuell auch von Hass reden kann. Piercing von Die Ärzte. In meinen Augen ist es vielleicht der schlechteste erste Song aller Zeiten. Ich bekomme hier immer das Gefühl, dass Rodrigo González hier auf Zwang versucht, ein bisschen den Farin Bela Humor mit in diesem Song einzubauen. Natürlich könnte es auch sein, dass es ganz klar Rotz Humor ist. Wie gesagt, das ist einfach nur mein Gefühl, wenn ich das textlich mit anderen Songs vergleiche. Zum Beispiel Angriff der Fat Teenager, was ein absolutes Brett ist und bei Gott, wieso ist das nicht auf ein Album gekommen? Und das ist ja auch eher so in die Comedy-Schiene. Und Piercing ist meiner Meinung nach vom Text über die Komposition bis in so Kleinigkeiten wie die Gummiente am Anfang. Ich finde den Song einfach nur komplett störend, nervig. Okay, zu sagen, ich wünsche mir nicht, dass er existieren wird, ist ein bisschen übertrieben. Er hat seine Daseinsberechtigung, damit andere Songs von Rodrigo González mehr strahlen können. Platz Nummer 4 ist ein Song, den ich sehr lange nicht aus dem Weg gehen konnte. Schauplatz, Keller von meinem besten Freund vor einigen Jahren, als wir nichts Besseres zu tun hatten, als jedes Wochenende da unten zu sitzen, Poker zu spielen und Alkohol zu trinken. Und es war meistens so, wir waren zu dritt und wir haben gesagt, yo, jeder abwechselnd ein Lied. Und pro Abend, wirklich pro Abend, lief mindestens 5 bis 10 Mal Freaks von Timmy Trumpet. Und grundsätzlich ist dieses Lied im Grund gesehen nicht schlecht und auch nicht scheiße. Zum Beispiel diese, was war das, eine Bosch-Werbung oder irgendeine Werbung, wo dieses Kind, das war ein virales YouTube-Video und Bosch hat daraus, glaube ich, eine Werbung gemacht, wo dieses Kind immer den Ofen auf und zuschlägt und der Vater spielt mit der Trompete. Geiles Video. Der Song ist jetzt auch nicht komplett scheiße, aber zu einer Zeit, in der man einfach nur während dem Trinken dementsprechend coole Musik hören wollte und dass der Song vielleicht auch reingepasst hätte, aber wenn der dann 5 bis 10 Mal läuft und dieser Typ dann genau weiß, okay, der Song geht dir auf den Sack, beziehungsweise den anderen zwei, deswegen mache ich den noch penetranter und öfter rein. Dann entwickelt man einen intensiven Hass gegenüber dieses Lied. Ich muss natürlich sagen, ich muss diesem Freund sehr große Props geben, denn er hatte die Möglichkeit, auf ein Timmy Trumpet Konzert zu gehen, hat aber ein Roundhouse Konzert, also ein Konzert meiner Band, bevorzugt.
Props. Ich persönlich bin ein sehr großer Freund von besonderen, außergewöhnlichen Stimmen im musikalischen Bereich. Zum Beispiel der Rapper Weeknd, finde ich, hat eine ziemlich interessante Stimme. Ich könnte mir jetzt keine ein, zwei Alben durchgehen von dem reindröhnen, aber ich finde, die Stimme ist geil und die hat was. Oder Morlock Dilemma. Absolut geile Stimme und ich höre mir richtig gern Lieder von ihm an, weil ich die Stimme so besonders finde. Dann gibt es aber so etwas wie Tones and I mit dem Song Dance Monkey, das einfach gefühlt, wenn das Radio irgendwie lief, permanent kam und ich werde dieses Gefühl nicht los, dass dieses Lied darauf aufgebaut ist, dass es einen nervt. Natürlich ist diese Stimme auch hier etwas sehr Besonderes und das kann ich auch appreciaten. Aber wie das Ganze verpackt ist, es fällt mir sehr schwer zu erklären. Aber ich werde das Gefühl nicht los, dass dieser Song ganz bewusst so produziert worden ist, dass man sagt, okay, wir machen diese krächzende Stimme in den Refrain und wiederholen immer sehr viel, damit es vielleicht auch bei einigen Leuten negativ auffällt, aber dadurch sich positiv für uns entwickelt, weil es dann die Leute eher anhören, weil es was Besonderes ist, das irgendwie nervig klingt. Ich kann es nicht erklären. Ich habe das Gefühl, dass das eine geniale Marketingstrategie ist, die bei vielen Leuten, wie zum Beispiel mir, funktioniert. Kann aber auch sein, dass Überinterpretations-Chris mal wieder überinterpretiert und diesen Song einfach nur nicht leiden kann. Bei dem nächsten Lied hat sich mein Hass auf eine sehr komische Art und Weise entwickelt. Das Lied selber, Party Rock Anthem von LMFAO, ist jetzt im Grundprinzip kein ultra beschissenes Lied. Und ich finde, auf einer Party, wenn man so richtig einen reingebechert hat, kann es auch ganz geil kommen. Allerdings hat sich diese absolute Abneigung gegen diesen Song entwickelt, als ich LMFAO, ich glaube bei den EMAs war das, live gesehen habe. Ich bin mir nicht sicher, ob sie EMAs waren, das war mal irgendein Live-Auftritt von LMFAO, wie sie diesen Song performt haben und ich wirklich for real gedacht habe, okay, es gibt wirklich gute Gründe, Playback zu spielen. Das klang so grauenhaft. Ich glaube wirklich, dass ich das letzte Mal etwas so Schlimmes gehört habe, als ich mal einen Live-Auftritt von den Black Eyed Peas gesehen habe und gedacht habe, wow, ist es jetzt nur ein schlechter Tag für Fergie oder klingt die live so grauenhaft? Und das ist wirklich, seit ich diesen Auftritt gesehen habe, kann ich diesen Song nicht mehr anhören. Ich finde den grauenhaft. Der hat sich von, er interessiert mich nicht so sehr, wenn er läuft, ist okay, es stört mich nicht, zu, oh mein Gott, was eine Scheiße entwickelt. Und das nur wegen einem Live-Auftritt. Ich bin sehr komisch. Ich bin sehr seltsam. Auf jeden Fall, das sehe ich ein. Es gibt sehr gute Cover-Songs, es gibt sehr schlechte Cover-Songs. Es gibt Musiker, die nutzen alte Songs, um sie in ihre neue Songs so ein bisschen anspielungstechnisch oder auch vielleicht sehr direkt zu verpacken. Zum Beispiel hat Rihanna einen Song, dessen Namen mir gerade nicht einfällt und ich bin jetzt zu faul, an mein Handy da vorne zu laufen, wo eine sehr deutliche Anspielung auf Dragostar Dentay von Ozone ist. Und ey, Live Your Life, danke. Und hey, der Song ist voll okay. Dann gibt es da allerdings noch einen Song, der für mich nicht nur den Song selber einfach versaut hat, sondern diese komplette Band versaut hat. Und man muss ganz klar sagen, ich finde, es gibt Lieder, da ist es kein Problem, wenn man die covert oder auch so Anspielungen auf diesen Song reinbringt. Aber es gibt auch Lieder, und das sind besonders ältere Lieder, da sollte man einfach ein bisschen Respekt davor haben. Zum Beispiel Queen. Ich finde, wenn man Queen covern will, dann muss man wirklich, wirklich talentiert sein. Siehe Kanye West bei einem Live-Auftritt. Hat Bohemian Rhapsody gecovert. Wow. Wow. Wow, schäm dich. Panic at the Disco haben Bohemian Rhapsody gecovert. Die haben das verdammt gut gemacht. Ich würde gerne Falco covern, aber ich habe ultra Respekt davor. Deswegen wird das nie passieren. Dann gibt es aber da noch die Black Eyed Peas, die sich gedacht haben, hey, weißt du was? Wir nehmen jetzt den Song Time of Your Life, setzen den auf den Boden, versammeln uns mit 100 Leuten und dann scheißen wir da alle drauf. Das wird ein Riesenhaufen Scheiße, den wir auf diesen Song packen. Dieses Lied, The Time von Black Eyed Peas, macht mich wirklich, wirklich legit wütend, wenn ich das höre. Ich verstehe, dass es einen kleinen musikalischen Umschwung bei der Band aus musikalischen Gründen gab. So das, was sie früher gemacht haben, so ein bisschen R&B-mäßiges wie auf Elefunk, was ein grandioses Album war, war vielleicht nicht mehr so zeitaktuell, deswegen haben sie ein bisschen Elektronik mit reingebracht. Ist nicht mein Stil, hat mir nicht gefallen, ist völlig okay. Aber dann so ein uninspiriertes, langweiliges, schlecht klingendes, es ist ja kein Cover, aber dieser Refrain zu
veröffentlichen. Es macht mich so wütend, dieses abgestoppte I had the time of my life. Ich verstehe niemanden. Ich verstehe nicht einen Menschen, der dieses Lied gut findet. Und ich glaube auch, dass mich niemals, jemals irgendein Mensch davon überzeugen könnte, dass dieser Song gut ist. Absolut langweiliger Aufbau nach Schema F. Hauptsache poppig Mainstream. Irgendeinen alten Song, den viele Leute kennen, reinpumpen. Dann auch noch komplett scheiße schlecht damit einbauen. Und es ist einfach nur, es ist wirklich, finde ich, eines der schlechtesten Lieder aller Zeiten. Vielleicht sogar das schlechteste Lied aller Zeiten. Vielleicht wird es dem einen oder anderen aufgefallen sein. Ich habe mich komplett in Rage geredet. Wegen einem Song. Ja, Freunde, eventuell wird sich der ein oder andere getriggert fühlen von diesem Video. Tut mir leid. Gerne mal eure Meinung dazu in die Kommentare und auch gerne mal 5 Songs, die ihr ultra scheiße findet oder vielleicht sogar hasst, in die Kommentare. Ich bin sehr gespannt. Gerne auch mit Begründung. Bei diesem Format wird mich sehr, sehr, sehr extrem die Begründung dafür interessieren, warum ihr diese Songs so hasst. Ansonsten, sollte es euch doch gefallen haben, würde ich mich sehr freuen, wenn ihr dieses Video positiv bewertet, diesen Kanal abonniert, Top 5 Listen, Songs bewerten, Musiknews, anderen grandiosen Shit. Mein Name ist Chris, das ist Brain Damage. Schaltet wieder ein. Vielen Dank fürs Anschauen des Videos. Ein Abo wäre grandios. Ihr könnt auch gerne ein Like geben. Folgt mir auf Twitter und auf Insta, aber nicht im echten Leben. I have the time of my life. Hass.